Ich aber will nach dem Herrn ausschauen, will harren auf den Gott meines Heils. Mein Gott wird mich erhören. Freu dich nicht über mich, meine Feindin. Denn wenn ich auch gefallen bin, so stehe ich doch wieder auf. Wenn ich auch in der Finsternis sitze, so ist doch der Herr mein Licht. Den Zorn des Herrn will ich tragen, denn ich habe gegen ihn gesündigt, bis er meine Sache hinausführt und mir Recht verschafft. Er wird mich herausführen ans Licht. Ich werde mit Lust seine Gerechtigkeit schauen. Wenn meine Feindin das sieht, wird Schamröte sie bedecken. Sie, die zu mir sagt, wo ist der Herr, dein Gott? Meine Augen werden es mit ansehen. Nun wird sie zertreten werden wie Kot auf den Gassen. An dem Tag, da man deine Mauern baut, an dem Tag wird deine Grenze weit werden. An jenem Tag wird man zu dir kommen von Assyrien und von den Städten Ägyptens, und von Ägypten bis zum Euphratstrom, von Meer zu Meer und von Berg zu Berg. Aber das Land wird zur Wüste werden um ihrer Bewohner willen, um der Frucht ihrer Taten willen. Weide dein Volk mit deinem Stab, die Schafe deines Erbteils, die abgesondert wohnen im Wald, mitten auf dem Karmel. Lass sie in Baschan und Gilead weiden wie in uralter Zeit. Ich will sie Wunder sehen lassen, wie zu der Zeit, als du aus dem Land Ägypten zogst. Die Heidenvölker werden es sehen und zu Schanden werden, trotz aller ihrer Macht. Sie werden ihre Hand auf den Mund legen und ihre Ohren werden taub sein. Sie werden Staub lecken wie die Schlange, wie die Kriechtiere der Erde. Sie werden zitternd aus ihren Festungen hervorkriechen. Angstvoll werden sie zu dem Herrn, unserem Gott, nahen und sich fürchten vor dir. Wer ist ein Gott wie du, der die Sünde vergibt und dem Überrest seines Erbteils die Übertretung erlässt? Der seinen Zorn nicht allezeit festhält, sondern Lust an der Gnade hat. Er wird sich wieder über uns erbarmen, unsere Missetaten bezwingen. Ja, du wirst alle ihre Sünden in die Tiefe des Meeres werfen. Du wirst Jakob treu erweisen und an Abraham Gnade üben, wie du unseren Vätern von den Tagen der Vorzeit her geschworen hast. Ah.